Willkommen da auf dem Gomme HD Server und ihr seht es vielleicht schon, wir spielen Hunger Games. Die Map kenne ich jetzt nicht mal gut, kann ich nicht cheaten, oh yeah, nichts drin. Bis jetzt vielleicht nichts drin und what the hell? Was ist das für eine Map, Alter? Ja, und wieder mal willkommen, es ist lang her, ich weiß. Ah, Danny Team. Also, mit dem haben wir jetzt Team. The Player 7401, so ist der. Ah, da, okay. Und es geht los, würde ich sagen. Feier! Geil, Mann. Nehmen wir das so zack, zack, anziehen. Und ja, Blitz ist, glaube ich, ein bisschen laut. Und ab geht's. Fucking Server ist das, ey. Alter! Wo geht's da raus? Ah, okay. Oh mein Gott, ja, der Blitz ist ein bisschen laut. Ah, da wird mich schon ein Killer. Verdammt! Auf abhauen. Ich kein Schwert, toll. Wow, da geht's ab, Mann. Ja, ich muss ein bisschen leislicher stellen. Oh mein Gott. Ja, und der Grund ist, dass lange kein Video gekommen ist. Ja, ich bin so blöd gewesen und habe alle Welten gelöscht. Ja, sorry, mit dem Blitz, das tue ich grad beheben, aber jetzt kann ich nicht grad. Ja, ist gut, Alter. Gibt so einen Jump'n'Run, Alter. Geil. Yeah, nice. Wo geht's? Okay, da kann man nicht. Eben der Gomme HD Server ist, kann man reingehen. Also Premium, so wie ich weiß. Und ist chillig. Eben, ich bin so blöd gewesen und han leider alle Welten gelöscht von Minecraft. Also, auch Bauten von mir, die ich gemacht habe und alles und... Oh, shit, Alter. Noch halbes Leben. Die hole ich mir, die hole ich mir dann. Ja, halbes Leben. Wir sind die Besten. Würde ich jetzt sagen. Regeneration. So, oh nein, jetzt habe ich schon die Äpfel weggefressen. Boah, dann ist pass auf. Wir sind an kein ein U. Sollen wir es echt wagen? Ja, das, ja, wir wagen es kurz, wir wagen es kurz. Fuck! Ja, das wär's gewesen. Fail. Und da, ich bin ja tot. Okay. Dann fangen wir gerade ein neues an. Oder vielleicht müssen wir wieder eine Stunde warten, bis man wieder rein kann und alles. Das nervt, das ist ein bisschen überfüllt. Ah, starting! Nein, voll. Ich will mal kurz einen Cut und dann sehen wir uns gleich wieder. Oder? In-game starting. Nein, es geht weiter. Geil. Sehr nice sieht die aus. Also 16 von 16, es geht gleich los. Ich tue kurz von Minecraft Ton ein bisschen. Aber stellen so. Okay, sorry denn, dass es so lux ist. Hi Google, hallo. Und ich weiß jetzt nicht, dass das alles YouTuber sind. Ja. I don't know. Warten noch jetzt, sollte noch nicht 16 an sein, ich sehe da noch ein paar. Hi Google, hurry up in form. Oh, hallo. Und da sehen ein bisschen alle Wahnsinn. Ich find's so extrem, so viel extrem, so viel on. Ah, jetzt sehen ich sie, glaub ich, erst noch nicht. Also erst noch sehen ich sie dann. Ein bisschen fail, aber... Oh, ich hab noch Gruppe gemacht mit dem anderen. Schaut da, jetzt sind's da. Das ist natürlich auch ein bisschen fail, so merci. Ah, shit. Und das check ich jetzt auch gar nicht da auf. Oh, cool. Das schaffen wir eh nicht, Mann. Ja. Nimm das Scheiße, Mann. Ah, da ist etwas Ding gewesen, Alter. Nein, nein, nein. Nehmen wir raus, nehmen wir raus. Fuck you. Sorry, dass ich geflucht habe. Wir haben kein Schwert. Toll. Das ist am sichersten da. Killer, kill lieber nicht, weil er Schwert hat. Gehen wir mal da auf, jetzt suchen wir noch kurz die. Ah, so, oben wieder auf. Ja, Hunger Games, ja, ich habe noch recht wenig gamed und immer macht's mega Spaß. Hure Spaß. Und der Blitz da oben. Der Blitz checkt ja auch nicht, wieso er ihm reinschaut. Wenn ein paar gestorben sind, selbst schon, ja. Selbst kapierst auch, aber ich check's nicht ganz. Oh nein. Ja. Aber ich check nicht. Der tut ja immer, also er tut fast immer blitzen. Und wieso es? Ah, das ist jetzt fail gewesen. Ah. Ja, das ist echt fail gewesen. Haben wir jetzt etwas gebraucht, man. Und wieder auf. Perfekt. Mal schauen, was da oben ist noch. Ist alles. Ah, ein Ding. Melone. Ah, Melone. Oh, da unten ist eine Kiste. Ah, das überlebe ich nicht. Wenn wir mal da runtergehen. Oh, nein. Doch! Ja, so. Oh, Eisenschwert, das hat sich gelohnt. Das hat sich echt gelohnt, Alter. Oh, Golden Harnisch. So. Ich würde sagen, einfach nicht runtergehen. Okay, da könnte man da überkumpen, theoretisch, wenn ich es schaffen würde. Oh ja, könnten wir. Ah, fuck, ist etwas brutal, Mann. Aber ich würde sagen, es hat keinen anderen Ausweg. Das ist schon so. Ah, oder da. Vielleicht da. Oh! Du Heilige! Oh, dann hat er Glück gehabt. So, da. Kann ich da? Kann ich nicht. Schaffe ich aber schon. Du bist gerade gestorben und. Oh, wir sterben jetzt noch gerade. Komm mit heilen lassen. Oh, hallo. Yes. Ja, sterben noch, sterben noch. Wie viel sind noch da? Ah, ich log nicht drauf. Ich glaube, noch 10 oder so. Tot! Ja, du bist ja tot. Hey. Ja, da kommt her. Wenn ich voll bin wieder. Oder ah, da ist das Wasser. Ist jetzt ein bisschen heikel, wenn ich ehrlich bin. Einfach da reingehen. Jetzt in das Spawner. Aber ja, was? Was? Fuck you, fuck you, fuck you. Nice. Ist echt nicht geschickt gewesen. Nicht geschickt! Gsi! Wieso kann ich den nicht angreifen? Fuck, man muss abhauen. Man abhauen. No. No! Fail, fail. Fuck you! Okay, sorry. Oh man, ja, das. Ich würde sagen, einen haben wir noch drauf für heute. Und eben, ich mache, glaube ich, eben, ich mache jetzt, ab jetzt mache ich viel Horror, nicht Horror Games, no, ah, nein, nicht auch, aber, na, meine Güte. Hunger Games, man, ich glaube, ab jetzt werde ich, glaube auch mal alle. Oh, Starting. Gar nicht. Voll. Ja, toll. Ja, cool. Tun wir ein bisschen Jump'n'Run machen. Schade doch nicht, oder? Ja, neu. Eben, das. Eben, tue ich so vielleicht zweimal pro Woche, tue ich so 15 Minuten Folge auf. Mit natürlich Jump'n'Run, weil es einfach besetzt ist immer und. Und nein, ohne Jump'n'Run machen wir. Ja, dann bis nachher. Ich warte, bis so wieder free ist, also wieder leer für uns extra. Und bis zum nächsten Mal. Schöne Leute, bis jetzt dann. Und willkommen, wir sind wieder drin im Hunger Games. Ja, Map, ein anderer wieder mal wieder. Ich muss kurz so etwas schauen. Ah, okay. Und wir meinen, man macht es jetzt richtig Spaß. Das war gar nicht mein Handy gewesen, wenn es gehört haben, auch vor vielleicht. Könnte es sein. Und vorher haben sie gerade geschrieben, dass der Gronk da ist. Ja, natürlich. Ja, kann schon sein, aber glaube ich nicht. Ich weiß nicht, auf welchem Server der so ist. Keine Ahnung. Ja, das bin ich. Und in ihrer Minimap gesehen vielleicht. Jetzt eine große Map. Und ich weiß nicht, das darf man, glaube ich, schon. Ja, es gibt auch keine Regeln. Also ich weiß nicht, wo die Regeln sind. Wenn ich ehrlich bin. Und so, jetzt bin ich eingeloggt. Es geht los, Alter, geil. Nice, nice, Server leckt auch fast nie. Muss ein paar Hänger so, aber sonst nicht so schlimm, nicht so schlimm. Dann schon ganz andere verwünscht und okay, wie jetzt ein bisschen. Bitte, bitte. Ja. Und ab. Aber jetzt leckt es echt gerade ein bisschen. Ah! Wo sind wir? Mama, Mama, Lama. Gehen wir da rauf, mal gucken, was hier ist. Ich hoffe, keine Sackgasse, das wäre dann ein bisschen blöd. Ja. Fail. Bitte nicht mich, bitte nicht mich. Gehen wir da rauf. Rauf ist immer gut, oder? Ja, ich würde sagen, das ist jetzt die letzte Map für oder der letzte. Ah! Das letzte Durchgang. Oh, wie sagen wir dem? Der letzte Gurt durch. Oh, Lava. Der letzte Durchgang für heute, also das letzte Partie, Spielpartie. Oh Mann, irgendwie sagen wir dem. Noch 12 drinnen, chillig. Und die holen wir uns. Nein. Keine Ahnung. Ach, nicht runterfallen. Und irgend so ist noch eine Kiste. 100 Pro. Ah, kack. Shit. Ich habe es leckt ein bisschen. Ich hoffe, bei euch nicht, ja. Ihr müsstet ja ansauen, oder? Bah, da kommen wir echt nicht an. Jetzt schon wieder das Ende. Ja, und wir haben halt wieder Schule und dann. Ja, also bis jetzt haben wir noch nicht so streng. Zum Glück. Also normal, würde ich jetzt sagen. Wer jetzt so. Ja, Mann! Hat sich gelohnt. Oh yeah, Alter. Geil. Ja, voll guter Ausblick. Schaffe. Ah. Messi, dass ich überlebt habe. Oh, no! No! Ah. Haben wir das Uhr gebraucht, die PNR. Die Perle. Er ist hinter uns, bin ich mir sehr. Fuck. Ja, ist er. Ah, shit, Paper. Ich werde jetzt auch nicht sterben. Der hat einen Pfeil, glaub ich. Der hat einen Pfeil. Der hat einen Pfeil. Fuck, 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 fuck. Nein, vom Runterfallen. Und hat er mich gekillt? Ja, das wär's gewesen, egal. Bin jetzt nicht der Hirsch, noch nicht gut so. Das kann man alles lernen noch. Und bis zum nächsten Mal, ich hoffe, es hat euch gefallen. Das erste Hunger Games, das ist ein Hunger Games Aufnahme auf dem Gome HD Server. Schön Leute, Peace.